Sprach der Herr am sechsten Tage, hab am Ende nun vollbracht diese große, schöne Schöpfung und hab alles gut gemacht. Wie die Sonne rosengoldig in dem Meere wieder strahlt, wie die Bäume grün und glänzend, ist nicht alles wie gemalt, sind nicht weiß wie Alabasser, dort die Lämpchen auf der Flur, ist sie nicht so schön vollendet und natürlich die Natur. Erd und Himmel sind erfüllt, ganz von meiner Herrlichkeit, und der Mensch, er wird mich loben bis in alle Ewigkeit. Und der Mensch, er wird mich loben bis in alle Ewigkeit.